Ja, liebe Leute, da spricht wieder einmal der Lokalcowboy. Ja, und ich sitz jetzt gemütlich da bei einem Flaschel Bier. Ja, und was ich euch schon lang sagen wollte, ist das. Also es gibt genau drei Bierglasmengeneinheiten in Wien und die lauten so: A Pfiff sauft a Foot, a Seidl a Wormer und a Kriegel a Hakler, der was schon vorher eh schon a paar Kriegeln runnergelaut hat. Und a Kampftrinker, so wie es ich bin, der was heute schon, na ja, ich würd mal sagen, 14 Krügel intus hat. Ja, ist eigentlich schon reif für die Kampftrinker-Landesliga Wien. Na ja, gut.